Und ich hoffe, dass wir dann die Kiste erwischen. Ja. Ah, jetzt ist das Paddel wieder weg. Toll. Und da drüben ist die Kiste. Toll. Ja, also wenn ihr das Spiel selber spielen wollt, gewöhnt euch dran. So. Ja, außer du spielst es natürlich schon länger wie ich, was ja im Prinzip eh kein, wie sagt man so schön, ja, eh kein Meisterwerk ist. Oder Meisterstück. So, ich bräuchte ihn hier. Kleines Lager, ich brauch Kunststoff und das nicht mal wenig. Ja, du Trottel. Ah. Ja, schöner Plan, gell? So, jetzt schauen wir mal. Ah, der wird uns auch gleich kaputt gehen. Fuck. Ja. Gewöhnt euch dran. Ich hab noch keinen Videospielcharakter erlebt, der so arm ist wie der hier. Ehrlich. Kunststoff. Toll. Und wie du's vielleicht selber merkst, was auch kein Meisterstück ist. Ja. Die Sachen hier sind sehr teuer. Und ich bin normalerweise keiner, der sich über irgendwelche Werte an Dingen aufregt in Videospielen. Aber das Videospiel schafft es. Nein, die Angelrute brauche ich jetzt noch nicht. Ich brauch... Was hab ich gesagt, brauch ich? Ihn hier. Noch. Super. Paddel. Ja, Kunststoff. Es ist eine Kunst mit dem Kunststoff. So. Vielleicht haben wir Glück und dort ist was drinnen. Ah, da kommen drei Fässer. Oh. So, können wir das nun bauen oder herstellen? Einfacher Reiniger. Nee, da fehlt noch ein Palmenblatt. Hier ist das. So, einfacher Reiniger herstellen bitte, danke. Weil sonst jammert mir der die Buchse voll und dann, ja. Da wirst du aggressiv. Warte ein bissel, ich möcht diese Palmenblätter noch holen. Na komm. Sehr schön. Dann müssen wir das hier irgendwie einfüllen. Nein. Ach ja, du bist so arm. Du sollst das nicht trinken, du Affe. Können mer Paddel bauen? Perfekt. Ja, dann würd's mich jetzt mal in diese Richtung zu dieser Insel ziehen. Ich mein, ich bin mir 100 pro sicher, das Spiel ist zu zweit sicher einfacher. So. Tasse voll Süßwasser. Na perfekt. Bist jetzt zufrieden, du Anus? Anus Love Klaus, die kleine süße Maus. Keine Ahnung, was ich hier für einen Charakter hab. Ich hab mir einfach irgendeinen gesucht. Sei's drum. So. Ich will mal an diese Insel hier andocken irgendwie. Mal schauen, ob das so irgendwie funktioniert. Na komm. Ah, den Anker haben wir im Inventar, gell? Hier ist er. Müssen wir noch mal daher. Geh, sei's drum. Wir nehmen die nächste Insel. Wir haben eh so noch genug zu tun. Was gibt's hier drinnen? Flagge. Feuerkorb. Toll. Grad den Scheiß, den du am wenigsten brauchst, weißt? Wo ist denn dieser Anus? Hier. Ich würd auf dem normalen Schwierigkeitsgrad durchdrehen. Sagen wir's mal so. Eins, zwei, drei. Ach so, hier ist der Anker. Wart a bissel. Dann brauchen wir derweil eh nicht. Aber wir brauchen jetzt was zu essen. Die letzte Zwiebel ist im Arsch. Das macht Freude, das macht Spaß. So, wir brauchen jetzt mal. Wart a bissel, wir haben ja irgendwo einen kleinen Grill. Hier. Dann gibt's irgendwo eine kleine Angelrute. Die können wir auch bauen mittlerweile. Wir brauchen unbedingt die Netze. Die müssen wir jetzt dringendst lernen. Sehr gut. Na komm. Komm, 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 komm. Mei, das dauert. Und nein, ich bin jetzt nicht unbedingt der, der Realismus in Spielen benötigt. Na komm. Sag, wie lang dauert denn das? Jetzt da. Weißt was? Gibt uns der Hai ein paar Minuten? Glaub ich nicht. Wo ist denn der Scheiß? Entschuldigung den Ausdruck. Ach so, wir hätten ja eins gehabt. Na, scheißegal. Aber hier sind zwei Kisten, glaub ich. Die benötigen wir jetzt dringendst. Sehr gut. Und zwar Wo sind die? Hier. Holz. Seil. Und Nägel. Fuck, und grad die hab ich noch nicht. Bullshit. Ach so. Mensch, dieser Charakter ist ja so ein armes Würstchen. Blub. Blubbertix und Blubberdax. Upsa. Aha, du Trottel da unten. So. Hier wär eine Insel. Aber irgendwann braucht man mal eine Insel, es hilft ja nichts. Egal, wir sammeln mal weiter. Und warum? Weil wir lustig sind. Irgendwann werden wir schon an eine Insel geraten. Wir brauchen dann in Kürze eh ein kleines Lager. Ja, wie gesagt, ich werd versuchen, ja, so lange wie ich Lust hab auf das Spiel, werden wir dieses Angespielt machen. Und wenn dann irgendwann mal die Story kommt, das wird ein bisschen dauern, wenn sie überhaupt kommen wird. Aber ja. Wart a bissel. Was gibt's denn hier noch? Was kann ich denn hier noch reinstecken? Ah, das hab ich schon. Ja. Ja, wir brauchen dringendst. Was ist das? Laterne. Steinpfeil. Ich würde einen Metallspeer benötigen. Farbmühle, Laterne. Ja. Nemmen mer mal. Wir müssen das Floß dringendst erweitern. So. Jetzt hammer das Problem. Wo wollen mer hin? Das weiß ich nicht. Mal schauen, dass mer was zu fressen kriegen für den Charakter. Sehr gut. Ah, da hammer Holz. Und hier in diese Richtung, dort ist ein Fass. Ich manövrier mich mal da zu diesen drei Fässern, gell? Da. Das ist schlimmer wie Formel-1-Autos fahren wahrscheinlich. Boah, fünf Fässer. Wenn wir die alle fünf kriegen, wär ich glücklich. Ah. Dann brauchen wir eh noch einen Fisch. Zu Tisch. So. Wieder ein Dekorationsset. Jetzt schauen wir, dass wir zu diesen Dingen, zu diesen zwei Fässern kommen. Und danach werden wir uns mal in Richtung einer Insel begeben irgendwie. Oder vielleicht haben wir ein Glück und der Strom führt uns dorthin. Na komm, hier rüber. Sehr gut. Teppich brauche ich nicht. Motivationsspruch. Ja, deine Sprüche kannst du dir auf die Eier kleben. Brauche ich nicht momentan. 1434. Dann brauche ich ein kleines Lager. Brauchen wir noch einmal Kunststoff. Mittlere Anbaufläche. Riesenmuschel, Glas, Kupferbarren, wir brauchen Nägel dringendst. Explosives Pulver, Feder, Nagel. Keine Ahnung, wo ich das alles krieg. Was hab ich gesagt, brauche ich noch? Kunststoff, gell? Ja. Sehr gut. Schrott und rohe Rübe. Aha, ich brauch mehr Kunststoff. Ein Paddel. Der Paddel, ja, dann paddel mal. Paddlinger Sepp. Du bist ein Depp. Ah, nein. Ich hoffe, ich krieg das Fass. Perfekt. Palmblatt, sehr gut. So, dann brauchen wir ein kleines Lager. Herstellen, danke. So, hierher. Aber süß, wenn man mit dem Finger drauf zeigt, auf was er grad will und tut und macht. Sehr gut. Junger Mann oder junge Frau, keine Ahnung, was ich genommen hab für einen Charakter, ist doch mir Wurst. Dann wieder mal füllen. Ja, du kriegst ja schon was zu saufen. Dieser Charakter, das ist so ein unmöglicher irgendwas halt. Vier Kunststoff brauch ich. Na komm. Grütze. Fix. Ah, da ist ein Fass. Du kleines Arschloch. Ah, wo war das Plastik jetzt? Grütze. So. Ja, es reicht. Dumpfbacke. Na gut, Dumpfbacke hat nicht so melodramatisch geschauspielert. Achso, ich hab jetzt kein Paddel. Na egal. Dann hab ich kurz Zeit. Weißt du was, das machen wir später auf. Ich hab jetzt keine Lust dafür. Oder dazu. Ja. Können wir jetzt ein Paddel herstellen? Ja. Weil es ist wirklich Zeit, dass wir mal auf eine Insel kommen. Palmus interruptus. Ja klar, und da ist dann gleich so eine große. Ich meine, der Soundtrack ist relativ süß. Sagen wir's mal so.